Gebet zum heiligen Erzinger Michael, glorischer fürstärmlichen Herrscher, heiliger Erzinger Michael, ja, verteidiger uns im Kampf gegen die Fürstentümer und Mächte, gegen die Häupter dieser Welt der Finsternis, gegen die Geister der Bosheit in den Lüften, komme zur Hilfe den Menschen, die Gott erschuf nach seinem Ebenbild und Gleichnis und erkauft hat um hohen Preis aus der Tyrannei Satans. Dich verehrt die heilige Kirche als ihrem Patron. Dir hat Gott, der Herr, die erkauften Seelen anvertraut. Um sie in die Seligkeit einzuführen, bittet er den Gott des Friedens, dass er den Teufel dermaßen unter unsere Füße lege, dass ihm alle Macht genommen wird, die gefangenen Menschen noch länger festzuhalten und der Kirche zu schaden. Bringe du dem Allerhöchsten unsere Gebete da, damit die Erbarmung des Herrn bald auf uns herabkomme. Ergreife du selbst den Drachen, die alte Schlange, die nichts anderes ist, als der Teufel oder Satan, um ihn gefesselt in den Abgrund zu stutzen. Auf, dass er niemals mehr die Folge verführe. Im Namen Jesu Christi, unseres Herrn und Gottes. Und durch die Fürsprache der unbefleckten Jungfrauen Gottes, Mutter Maria, des heiligen Erzengels Michael, der heiligen Apostel Petrus und Paulus, und alle heiligen unternehmen wir es für Zuversicht, die Angriffe und die Arklist des bösen Feindes zurückzuschlagen. Es erhebe sich Gott, dass seine Feinde zerstreut werden und dass die ihn hassen, vor seinem Angesichte fliehen. Wie der Hoch vergeht, so mögen sie vergehen. Wie wachs vor dem Feuer zerfließt, so mögen Sünder vergehen vor dem Angesicht Gottes. Seht das Kreuz des Hirns, flieht ihr feindlichen Mächte. Seht das Kreuz des Hirns, flieht ihr feindlichen Mächte. Schroチönen